Die SnapWinch ist das ideale Tool, um ein großes Sollensiegel zu spannen und das Ganze bei minimalem Kraftaufwand. Perfekt in Kombination mit der Snap Fallsturmklemme und der Snap Grundplatte kann einem gespannten Sollensiegel nichts mehr im Wege stehen. Die hochwertigen Segelsportmaterialien begeistern in der Qualität und in der Funktionalität. Einfach den Winch von einem Befestigungspunkt auf einen anderen Mittelschnappenmechanismus befestigen und purer Segelfeeling erleben. Dadurch wird nur eine SnapWinch pro Sonnensegelanlage benötigt.